Und wieder ist Weihnacht. Und wieder ist der 24. Es scheint, dass wir uns wiedersehen. Genau. Die Hosen sind schon kurz geworden. Weil die Hufe sind eigentlich... Naja, was soll's. Naja, was soll's. Aber dafür wäre es länger. Länger? Na ja, das Ding wächst mit. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Fertig. Dann wird es noch zur Folge. Und wieder weg. Dann wird es wieder einmal. Die Hosen sind in der tolden O-Trad marsch. Die Hosen sind in der Hosen. Der ist noch nicht stark. Dann wird es nicht mehr zu überladen. Ich werde es verleten. Ich werde es nicht mehr zu Ende. Das tut man zu Weihnachten, im Hochsommer. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Und Action. Ah, eine Sparflamme. Man weiß ja nicht, was hier kommt noch. Jetzt. Jetzt Blasen. Glasen. Was sind das? Oh ja, nein, riecht nicht. Da gehört doch noch einer. Und so. Geht's? Geht's? Haarlich. Ehrlich. Wie immer. Weihnachten ohne Röschermann geht ja gar nicht. Oh, ho, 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 ho. Oh, ho, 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 ho. Wie immer jedes Jahr dasselbe zu Weihnachten. Es macht Fülle und schmeckt. Noch mehr Ente? Ja. Dann gute Nummer. Oh, herrlich. Ich werde es genießen im vollen Zwiebeln. Und jetzt? Jetzt? Oh, ich kann dir so. Mh. Hört der Geruch. Phänomenal. Einmalig. Wunderbar. Ja. Ich werde es genießen. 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 Ich werde es genießen.